Ich werde manchmal gefragt, ob es für uns Schlagzeuger auch sowas wie die Lagerfeuer-Songs bei den Gitarristen gibt. Und ja, es gibt ein paar Songs, die man als Schlagzeuger oder wahrscheinlich als Musiker immer wieder braucht. Mein damaliger Dozent meinte auch zu mir, wahrscheinlich sind die bestbezahltesten Gigs die, wo du am einfachsten spielen sollst. Und er hatte recht. Zudem sind es genau die richtigen Songs, um den Anfängern mal die Standards beizubringen, und wer mit den Gedanken spielt, mal in einer Band zu spielen, oder bei uns gibt es auch immer wieder diese offenen Bühnen, da kann dann jeder spielen, der möchte, der hat dann schon mal ein paar Songs für eine Audition, also ein Casting oder das erste Treffen und ein paar Songs, um zusammen mit anderen spontan spielen zu können. Deshalb heute mal ein Tutorial über, ich nenne es jetzt einfach mal Lagerfeuer-Songs für Schlagzeuger. Da gibt es natürlich zahlreiche, aber wir beschäftigen uns mal mit ein paar und deren Rhythmen bzw. wichtigen Techniken. Dazu gehören Songs wie Have You Ever Seen the Rain, Bad Moon Rising, Proud Mary, Country Roads und so weiter. Und viele Songs kann man eigentlich auch aus dem Bauch rausspielen, aber wir gehen mal ein paar durch und natürlich dürfen in so einem Tutorial dann auch nicht die wichtigsten Rhythmen wie zum Beispiel ein Walzer oder ein Tango fehlen. Okay, fangen wir mal an. Achy Breaky Heart ist ein sehr cooler Song, wo der einfachste Rhythmus geübt werden kann. In dem Song passiert nicht viel, außer dass wir diesen Standardrhythmus brauchen und eine kleine Hi-Hat-Öffnung einbauen können. Am besten ihr benutzt dazu auf der Hi-Hat eine Down-Up-Bewegung und mit dem linken Fuß lässt ihr die Achtel mit der Ferse mitlaufen. Auf der 4 und können wir immer eine kleine Öffnung mit einbauen. Allerdings gibt es da mehrere Möglichkeiten. Man kann die Hi-Hat entweder weit öffnen oder eben nur ganz leicht. Und in diesem Song wird sie nur ganz leicht geöffnet. Probiert zuerst mal folgende Übung. Ihr spielt auf der Hi-Hat 4 Schläge und bei dem 4. öffnet ihr gleichzeitig mit dem Schlag und schließt dann aber bei der 1 auch wieder gleichzeitig mit dem Schlag. Und das sollte synchron sein. Also nicht so, sondern genau zeitgleich. Beim Einstellen der Hi-Hat benutze ich immer meinen Zeige- und meinen Mittelfinger, denn das ist dann der Abstand, den ich zwischen den beiden Becken haben möchte. Und nach einer Zeit, wenn ihr ein Gefühl habt, könnt ihr dann mit dem Öffnen spielen bzw. rumprobieren und werdet merken, dass es da große Unterschiede gibt, wie weit man die Becken öffnet. Und als Fill-In benutze ich meistens dieses hier. Have You Ever Seen the Rain? Auch ein Klassiker und recht einfach. Hier haben wir diesen Rhythmus und immer eine kleine Variante mit drinnen. Ich würde es als ein viertaktiges System üben. Ansonsten passiert hier auch nicht viel und ist super geeignet, um vielleicht etwas die Hi-Bewegung, also diese Down-Up-Bewegung zu üben und die Unabhängigkeit zwischen der Bassdrum und der Hi. Also immer das Mittreten mit dem linken Fuß. Und das Fill-In ist auch immer wieder dieses dabei. Bad Moon Rising. Bei diesem Song können wir sehr gut einen Viertelgroove üben und ich zeige euch mal zwei Varianten. Die einfachste ist, dass ihr auf der Hi-Hat Viertel spielt und auf der 1 und 3 die Bassdrum und bei der Zählzeit 2 und 4 die Snare dazu spielt. Die etwas fortgeschrittene Variante ist, dass ihr das Ganze zwar als Viertel Hi-Hat weiterspielt, aber in einen Achtelraster denkt und somit Zwischenschläge mit der Bassdrum üben könnt. Also wie hier in den Noten gezeigt. Als kleine Hilfestellung für Anfänger, denkt bei den Zwischenschlägen immer so, dass wenn ihr die Hi-Hat anspielt, ihr mit dem Fuß schon oben sein sollt und wenn ihr mit der Hand oben seid, eben die Bassdrum spielt. Das Ganze nennt man dann Ping-Pong-Effekt und erkläre ich in diesem Video ausführlicher. Aber das Prinzip ist, dass ihr, wenn ihr mit der Hand oben seid, die Bassdrum anspielt, genauso andersherum, wenn ihr die Hi-Hat anspielt, ihr mit dem Fuß schon oben seid, zum Ausholen für den nächsten Schlag. Und so entsteht ein sauberes Raster
Und wir bekommen Anhaltspunkte, die uns dann verhelfen mit der Orientierung und so weiter. Proud Mary, auch genial, um ein paar Sachen zu üben. Einmal haben wir diesen Rhythmus. Und vor allem kommt hin und wieder ein Zwischenschlag auf der Snare dazu. Am besten ihr zählt da 1 und 2 und die 3 und 4 und auf der D haben wir eben diesen Zwischenschlag auf der Snare. Also 1 und 2 und die 3 und 4 und. Und hier können wir auch wieder mit dem Ping-Pong-Effekt arbeiten, indem ihr, wenn ihr die D spielt, mit der Hand schon oben seid. Denn viele spielen es anfangs so. Weil sie die Unabhängigkeit nicht haben. Aber macht euch das mal bewusst, dass ihr da eigentlich nur 3 Schläge spielt und diese durch den Ping-Pong-Effekt verbindet. Also denkt nicht nur den Schlag selber, sondern auch die Ausholbewegungen. Und wer meine Videos kennt, der weiß, dass ich immer sage, das Ausholen ist viel wichtiger als der Schlag selber. Denn bevor ein Schlag passiert, muss ich ausholen. Und im zweiten Takt öffnen wir die Hi-Hat immer mit der Bassdrum auf der 3, wie hier gezeigt. Nächster Song ist Country Roads und im Original eigentlich nur die Bassdrum oder wird nur die Bassdrum gespielt. Und wir benutzen ihn mal, um einen Drumbeat zu lernen. Bei einem Drumbeat spielen wir Achtelnoten auf der Snare und haben die Bewegung Up, Tap, Down, Tap. Und immer im Wechselschlag gespielt, also rechts, links, rechts, links. Gezählt wird das Ganze 1 und 2 und 3 und 4 und. Wer sich mit den einzelnen Schlägen noch nicht auskennt, also was ist ein Down, ein Full, ein Up oder ein Tap, der sollte sich mal dieses Video von mir ansehen. Und durch diesen Bewegungsablauf haben wir auf der Zählzeit 2 und 4 immer einen Akzent. Und bei der Zählzeit 1 und 3 spielen wir die Bassdrum. Wer da mal ein paar Variationen mit einbauen möchte, kann sich auch das Tutorial zu dem Song Schickeria von mir ansehen. Da erkläre ich weitere wichtige Übungen. Ansonsten läuft der Song eigentlich durch, bis auf eine kleine Pause, aber dürfte klar sein. Movie Star ist ein Song, wo man die 16. Hi-Hat üben kann. Und da zeige ich euch auch mal 2 Varianten. In der ersten spielt ihr 16. beidhändig auf der Hi-Hat. Also 1E und die, 2E und die, 3E und die, 4E und die. Und bei der 2 und 4 kommt immer die Snare und da versucht ihr den Schlag so von oben runter zu werfen, dass der Stick von alleine wieder hochkommt. Also ihr spart euch diese Abwärtsbewegung. Die Bassdrum spielen wir immer auf den Zahlen, wie hier gezeigt. Und in der zweiten Variante, da sage ich zu meinen Schülern immer, das ist wie so ein Duracell-Hase, könnt ihr praktisch auf der Zählzeit und immer die Hi-Hat öffnen, beziehungsweise auch wieder leicht öffnen, wie hier gezeigt. Im Prinzip macht ihr mit der mit dem Hi-Hat-Fuß also immer vor der und auf und schließt genau auf den Zahlen. Nur wieder so als Anhaltspunkt. Waterloo ist ein schöner Shuffle-Song und ein Shuffle ist, wenn ihr von den Triolen immer den zweiten Schlag weglässt. Also ihr zählt 1 und die, 2 und die, 3 und die, 4 und die und wird immer als Pause gespielt, beziehungsweise wieder für uns als Anhaltspunkt benutzt.
Übt es mal so, dass ihr euren Stick, so wie hier gezeigt, auf Kinnhöhe haltet und diesen bei der und oben anspielt. So bekommt ihr eine saubere Pause und bei der Zählzeit die den Stick einfach nur auf die Hi-Hat fallen lässt und bei den Zahlen wieder hochzieht. Auch hier bleibt die Bassdrum auf der 1 und 3 und die Snare bei der 2 und 4. Ein recht schneller Song, aber mit der Technik dürfte es kein Problem sein. When I Need You ist ein langsamer Walzer und darf natürlich nicht fehlen, denn wer mal eine Hochzeit oder ähnliches spielt, der braucht auch solche Sachen. Also basierend auf Achteltriolen, die 1 und die 2 und die 3 und die 4 und die gezählt werden, spielen wir komplett alle Schläge als Full Strokes. Und da könnt ihr das springen lassen und abgehängte Spielen üben. Also versucht den Stick bei dem Song von oben so runter zu werfen, dass ihr nur noch oben immer wieder den Input geben müsst. Also das ist wie beim Basketballspielen. Ja, den schubst ich an, der Ball fliegt von alleine nach unten und kommt von alleine wieder hoch. Ansonsten könnt ihr diesen Rhythmus durchspielen oder hin und wieder werden da auch gerne solche Doubles mit eingebaut. Okay, bei Wonderful Tonight können wir eine Dreiheit üben und ist eher eine Ballade. Denkt den Song beim Üben in einer Sechzehntel-Unterteilung, also 1 und die, 2 und die, 3 und die, 4 und die. Und spielt auf der Hi-Hat diese Grundform. Die besteht aus einer Achtelnote und 2 Sechzehntelnoten. In eine Achtelnote gehen vom Wert her 2 Sechzehntelnoten. Somit hat die E immer Pause. Und nehmen wir wieder wie vorher bei dem Shuffle als Orientierungspunkt oder zum Ausholen her. Also verwendet wieder den Stick, um euch die Bewegung wie hier gezeigt klar zu machen. Und bei den letzten beiden Sechzehntelnoten spielen wir wieder die Hi-Hat. Und so entstehen dann für uns etwas fortgeschrittene Schlagzeuger ein Offbeat-Gefühl. Nur lassen wir den Stick dreimal springen. Und letztendlich kommt dann wieder diese Down-Up-Bewegung ins Spiel. Das würde ich erstmal separat üben, da es zwar eine Ballade ist, aber diese Dreiergruppe schon schnell ausgeführt werden muss. Dann fügt ihr bei der 1 eine Bassdrum hinzu und bei der 3 die Snare. Fields of Gold ist mal ein Song, wo wir uns auf den Sidestick beschränken. Der Grundrhythmus ist dieser. Und bei der 2 und 4 spielen wir immer einen Sidestick. Diesen spielt man am besten so, dass das hintere Ende vom Stick etwas über der Mitte der Snare liegt und man mit dem vorderen Teil den Spannreifen spielen kann. Gibt auch welche, die drehen den Stock um, muss aber nicht sein. Ich lasse dann meistens meinen Handballen auf dem Stick und auf der Snare liegen und stütze mich so auch ein wenig mit ab und habe dadurch auch einen trockenen Snare-Sound, also ohne Oberton, was mir besser gefällt. Den Stock selber halte ich zwischen Daumen und Zeigefinger und der Drehpunkt ist hinten beim Ende des Stockes. Also beim Anheben bleibt der Stick hinten auf dem Fell liegen, nicht abheben. Manchmal sehe ich nämlich auch sowas, aber das ist nicht richtig. Also der Stick bleibt liegen und wird so nach oben gebracht. Das mit dem Handballen ist auch kein Muss und ist auch immer abhängig, wie eine Snare gestimmt ist oder was man für eine hat, beziehungsweise welchen Sound man dann letztendlich auch haben möchte. Mit Oberton oder ohne und so weiter. Also ihr könnt auch den Handballen von der Snare weglassen, wie hier gezeigt. Oder versucht auch mal, wie es klingt, wenn ihr den Stick auch gleich wieder nach dem Aufprall auf den Spannreifen sofort wieder abhebt. So entsteht auch wieder ein anderer Sound. Nur solltet ihr, wenn ihr spielt, darauf achten, dass der Sound bzw. die Stelle, wo ihr den Stick ablegt, auch so bleibt. Also nicht einen Schlag so spielen und den anderen so, sondern hört dahin und versucht immer den gleichen Sound hinzubekommen. Und der letzte Song für heute ist Bad Romance von Lady Gaga. Allerdings spielen wir ihn als Tango. Und der Grundrhythmus beim Tango ist dieser und dürfte keine Probleme machen. Ich habe euch hier mal das Intro notiert, da können wir zum Beispiel den 5-Stroke Roll üben.
Wer Probleme hat mit dem 5-Stroke Row, schaut euch mal dieses Video über Double Strokes an. Ja, das sind mal ein paar Songs und auch Stile, die man immer braucht, und ihr könnt euch das Blatt mit den einzelnen Songs bzw. Rhythmen auf meiner Tippy-Seite herunterladen. In diesem Sinne, wenn dir das Video gefallen hat, lasst ein Abo, ein Like, vielleicht auch einen Kommentar da. Bis zum nächsten Video.